Hi und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute schauen wir uns mal Leuchtmittel an, und zwar Leuchtmittel für GO10-Leuchten. GO10-Leuchten kennt ihr wahrscheinlich, das waren früher die sogenannten Halogenstrahler. Gibt es als Deckenleuchten, Wandleuchten, Standleuchten, alles mögliche. Und ja, viele verwenden noch alte Leuchtmittel da drin, weil sie sagen, okay, 40 Watt macht da jetzt nicht viel aus. Es ist heutzutage so, wenn man 50 Cent die Kilowattstunde bezahlt, macht das schon eine ganze Menge aus. Und zwar habe ich jetzt hier für 80 Watt Leuchtmittel den Ersatz bekommen, und zwar verbrauchen sie nur 4,9 Watt, sollen aber genauso hell sein wie 80 Watt Leuchtmittel. Ob das wirklich so ist, das werden wir nachher mal nachschauen. Ich habe nämlich noch alte Leuchtmittel bei mir eingebaut. Da werden wir mal einfach die Wand anschauen, wie hell das ist, und dann werden wir die einmal einsetzen. Sie soll auch einen hohen Abstrahlwinkel haben, und zwar ich glaube von 120 Grad. Aber das schauen wir uns jetzt erstmal im Detail an. Bleibt dran, nach dem Intro geht's weiter. Ja, Freunde, das ist einmal die Verpackung, und zwar sind das die GO10 Leuchtmittel mit 4,9 Watt. Sie sind sehr energiesparsam, ungefähr bis zu 94% im Vergleich zu den 80 Watt Leuchtmitteln, weil sie verbrauchen tatsächlich nur 4,9 Watt. Das ist eine ganze Menge, und das entspricht der Energieklasse B auf dieser Verpackung. Und die Helligkeit bzw. die Farbtemperatur ist 3000 Kelvin. Da sind wir so im warm-weißen Bereich. Das ist für zu Hause eigentlich ein schönes, gemütliches Licht. Aber nicht nur für zu Hause, sondern auch für Vitrinen und Ausstellungen. Die Stromversorgung haben wir hier AC. Das ist 220 bis 240 Volt Wechselstrom. 43 mA, 780 Lumen. Ein Abstrahlwinkel von 120 Grad und eine Farbtemperatur von 3000 Kelvin. Das hatten wir schon. Hier auf der Verpackung sehen wir dann auch nochmal eine Farbskala. Und zwar ist das für Europa, das ist die Klasse B, und das ist für Großbritannien, das ist ebenfalls die Klasse B. Und da sind wir bei 5 Kilowattstunden pro 1000 Stunden, und das ist jetzt nicht wirklich viel. Hier auf der Seite haben wir erstmal, dass da keine Schwermetalle etc. drin sein sollen. Das ist schon mal sehr gut, das ist für mich auch immer extrem wichtig, weil Schwermetalle können giftig sein. On-Off, ich muss das immer so ein bisschen kippen, weil die Folie ein bisschen reflektiert. Ich sehe das von meiner Position nicht so schön wie ihr. On-Off kann man ein- und ausschalten bis zu 12.500 Mal. Abstrahlwinkel nochmal 120 Grad. Soll ungefähr innerhalb von einer Sekunde 60% der Leuchtkraft erhalten. Das ist schon mal sehr schnell. Und ihr kennt das ja noch früher, die Leuchtmittel, manche haben ja ewig lange gedauert, bis sie hier wirklich hell wurden. Und hier haben wir nochmal die Maße, 50 mm im Durchmesser und 59 mm in der Höhe. Ja, Lebensdauer oder Lebensleistung soll hier 30.000 Stunden betragen. Das können wir natürlich nicht gemeinsam testen, aber ich denke mal schon, dass das annähernd hinkommen wird. Und jetzt schauen wir da mal rein. Ich bin gespannt. So. Müssen wir erstmal die Folie hier abschneiden. Ihr seht, das ist mega am Reflektieren. Aber es ist gut eingepackt, so dass die Leuchtmittel auch nicht irgendwie feucht werden können. Das ist immer extrem wichtig bei Elektronik. Und zack, da haben wir das Ganze. Hier haben wir nochmal ein Stück Papier, Sicherheitshinweise und wie man das Ganze installiert. Und 5 schöne Leuchtmittel. Was haben wir hier? Ja, wie das Ganze funktioniert, hocheffizient. Also, aber verpackt ist das auch wunderbar, nicht zu viel Müll. Und wir sehen jetzt hier mittig einfach nur 2, 5, 7 kleine LEDs. Hier ist ein Plastikcover drüber. Wir haben ein CE-Logo, man darf es nicht in den Restmüll entsorgen. 50 bis 60 Hertz, 220 bis 240 Volt. Sie ist nicht dimmbar und kommt aus dem Land, wo die vielen schönen Dinge herkommen, aus China. Und 43 mA, 780 Lumen, 3000 Kelvin, also ist genau das, was auch auf dem Karton steht. Und ja, ist von GY. Das hier sind die GU10 Anschlüsse. Das sind so kleine Sockel, die müssen wir dann einfach da so reindrehen. Ich zeige euch das mal. Ich habe hier eine etwas ältere Lampe mal liegen. Und wir installieren ja die Leuchtmittel in GU10. Wir stecken die ja rein an der größeren Öffnung. Die größere Öffnung ist ja hier vorne. Ihr seht ja, und dann wird es ja dünner. Und da stecken wir das Ganze einfach rein. Ich muss gucken, dass ich das auch wirklich sehe. Und dann dreht man das Ganze einmal im Uhrzeigersinn. Ja, Freunde, ich habe gesagt, wir installieren das gemeinsam. Das wird ein bisschen schwierig, weil es ist ein bisschen duster hier. Aber wir sehen, es ist schon ein warmweißes Licht.
Wir werden jetzt erstmal die Leuchtmittel austauschen und einfach mal so zum Vergleich, wie das aussehen kann. So, ich habe versucht, das Ganze nicht zu bewegen und dann schauen wir mal nach, ob das mega krass hell ist. Oh, Junge! Also das ist, ohne Witz, es ist auf jeden Fall deutlich heller und dieser Abstrahlwinkel, das heißt, der Winkel, wo es hinstrahlt, ist viel, viel größer und der Raum ist nochmal deutlich besser ausgeleuchtet. Also, gefällt mir schon mal. Die sind schon echt hell. Alter Schwede. Also. Ja, Freunde, ich muss sagen, die Lampen bzw. die Leuchtmittel sind ziemlich einfach zu installieren, weil man muss da noch nicht mal eine ganze Umdrehung machen. GU10 halt, ich finde sie super. Unter 5 Watt, der Abstrahlwinkel ist enorm und sie sind mega hell. Also sie sind echt krass hell und ihr habt ja gesehen, wo ich da nachts im Pyjama lang lief. Das hat mich schon echt geflasht, wo ich da rauskam. Und ja, von mir gibt es einen Daumen nach oben. Den Link zum Produkt findet ihr unten in der Videobeschreibung und ein Abo auf YouTube ist immer noch kostenlos und ich freue mich jedes Mal drüber, wenn ihr eins da lässt. Vielleicht aktiviert ihr noch die Glocke und dann sehen wir uns zum nächsten Video und ich sag ciao, euer Björn.